Wunderschönen guten Morgen und ganz herzlich willkommen zurück zu einem neuen Video. Es ist verdammt lang her. Anja, warum sind wir weg gewesen? Gute Frage. Ich habe einmal gesagt, dass du dabei bist, aber ja, die Anja ist dabei. Wir machen heute so eine Art Frage beantworten, aber ein bisschen anders. Anja, du kannst es dir gerade mal erklären. Also, wir tun Fragen, also ich tue eigentlich Fragen beantworten, aber Fragen, die eigentlich an Timmy sind. Das ist so scheiße erklärt. Es ist so scheiße erklärt. Also, Also. Ihr habt mir Fragen gestellt, aber die Anja beantwortet sie für mich, so wie ich sie würde beantworten. Ja, wie ich denke, wie er sie wird beantworten. Warum ich eine Glasse ist der Grund, dass wir 30 Grad haben und wenn wir ohne Glasse da würden sitzen, würden wir wahrscheinlich nicht da sitzen. Ich würde sagen, wir fangen gerade an, oder? Mhm. Meine Lieblingsband. Du kannst du mal überlegen. Ich weiß nicht mal, ob du überhaupt eine Lieblingsband hast. Also im Moment würde ich sagen, entweder Måneskin oder... Nein, ich würde sagen Måneskin. Ja, stimmt. Echt jetzt? Ja, geht ja nicht anders. Meinung zu Krypto. Weißt du überhaupt, was es ist? Ich kenne mich nicht damit aus, gar nicht. Aber ich weiss, dass Kryptowährungen so Bitcoin und so Sachen ist. Ist das richtig? Mhm. Du findest es, glaube ich, ganz nice. Wenn du richtig fett Geld hättest, würdest du dir safe. Du hättest dir Bitcoin gekauft, was noch der Kurs besser ist. Meine Meinung zu Krypto ist, Krypto ist das wahre Geld. Nein, nicht das wahre Geld, aber Krypto ist die Zukunft. iPhone oder Huawei? Ganz klare Nummer. Der Timmy mag keine iPhones. Hat zwar eins, aber er mag sie nicht. Ich habe zwar iPhone 11, aber nein, iPhone ist richtig. Was ist deine Meinung zu den neuen? Zu welcher neuen? Google? Finde ich auch geil. Findest du geil? Bin ich cool? Also, ob du cool bist oder ich cool bin? Die Frage ist an mich gestellt. Du musst jetzt eigentlich sagen, was würde ich sagen, wenn mich jemand fragt, ob ich cool bin. Safe. Hey, was ist deine Meinung zu Alkohol? Du denkst, dass Alkohol die schlimmste Droge ist, die in der Schweiz legal ist. Aber du findest halt auch die Wirkung schon noch geil, glaube ich. Also Alkohol ist scheiße, sagen wir es mal so, aber das Problem ist, alle nehmen es, es ist so richtig in der Gesellschaft. Ich bin 16, ich darf sagen, dass ich auch das ein oder andere Mal Alkohol konsumiere. Deine Meinung zur momentanen YouTube-Schweizer Szene? Richtig beschissen. Ich muss die Frage beantworten Aha. übrigens. Also ich glaube, der Timon würde sagen, es hat ziemlich viel Zukunft, Luft nach oben. Ich glaube, es ist am Kommen, würde ich sagen. Also was die Jungen angeht. Also Stimmt, das hat die gar Jungen, ich meine so, es gibt mich, Lara Olli? und das war's. Ja schon, die gibt's schon noch, aber der Ja, Olli, das wenn hat Olli sein letztes Video gemacht? Vor gefühlt Wann hast 6 du dein Monaten. letztes Video gemacht? Ja, vor 1,5 Monaten, ja, das ist auch scheiße, aber ich bin nicht so inaktiv. Oder der Nicola ist auch voll, also weißt du, was ich meine? So, ich bin eigentlich so richtig abgerutscht. Ich habe das Gefühl, so, was die Jungen angeht, braucht es mal wieder ein bisschen Aufschwung. Also falls du willst YouTube machen, mach es. Go for it. Und ja, voll. Wann hast du Geburt? Das weiss ich sogar. Am 14. Juli. Am 14. Juli 2005. Oha, mashallah. Was macht Anja bei dir? Nur auf YouTube bezogen. Achtung, Ich bin jetzt. natürlich da, weil ich unfassbar lustig bin. Einzige richtige Antwort. Nicht ganz, also hundertprozentig nicht, weil, Denkst du, ich würde das sagen, weil du Nein. lustig bist? Was würde ich sagen? Weil du sonst keine Videoidee hast. Nein, ich würde sagen, Anja ist meine Managerin. Stimmt. Eine gute Serie. Also Brooklyn Nine-Nine, würde Ja, ich mal nein, sagen. schon. Das ist die beste Serie, die ich kenne. Brooklyn Nine-Nine. Es gibt ganz viele gute Serien, aber entweder haben die etwas mit Horror zu tun, dann kann ich schlafen. Also kann schon schlafen, aber ich will halt immer weiter schauen. Und bei Brooklyn Nine-Nine ist es so, ich kann dazu einschlafen und ich kann am nächsten Morgen weiter schauen und ich habe nicht so das Gefühl, oh mein Gott, ich weiß, was passiert, oh mein Gott. Es ist so chillig, es ist einfach eine geile Serie. Es ist schon eine viel gute Serie. Ja, also letzte Frage. Letzte Frage. Ob dir Geld wichtig ist? Ja, würde ich schon sagen. Ich glaube, du würdest jetzt nicht sagen, wenn du fragst Geld oder Liebe, würdest du nicht sagen Geld. Aber du würdest halt einfach gerne viel Geld haben. Du würdest gerne dein Geld selbstständig verdienen. Ich finde Geld etwas sehr Wichtiges, weil in der heutigen Welt ist halt Geld die Welt. Oh, was ein Reim, oh mein Gott. Ich möchte halt so das Zeug selbst finanzieren oder so Eben, selber selbst Geld machen und so verdienen, ja. selber Geld machen, ja. Geld drucken. Nein, so selber viel Geld machen und das ist schon eigentlich auch so ein Lebensziel. Wir müssen euch noch auf etwas aufmerksam machen. Und zwar, Ihr müsst in den Kommentaren ganz viel Anmachsprüche schreiben. Die Anmachsprüche brauchen wir mal fürs nächste oder übernächste Video, weiß nicht genau. Aber auf jeden Fall brauchen wir ganz viel. Und Zwischenfrage. Gute oder schlechte? Alles. Alles. Gute und schlechte Anmachsprüche, alles Mögliche, einfach rein. Und ja. Dann würde ich sagen, wir sehen uns beim nächsten Mal wieder. Danke vielmals fürs Zuschauen und liket das Video, abonniert und tschüss. Schöne Woche. Ciao. Folgt mir auf Instagram, TikTok und all der andere Scheiß. Ciao. Ich freestyle Wu-Tanks Beats. Von Wuchten bis auf Hütigen, alle singen mit. Die Frauen tanzen um, wenn der Beat kickt. Die ganze Crowd nickt, wenn ich am Mic bin. Big Nepo, du kennst meine Stimme. Von Hütigen auf Buchten, alle singen mit. Die Frauen tanzen um, wenn der Beat kickt. Die ganze Crowd nickt, wenn ich am Mic bin. Timmy Time, the real king. Wir haben gerade 100 Gramm Zucker gegessen. Kann ich gratulieren. Scheiße, ey.